Wir zeigen euch, wie einfach es ist, einen Titel in eurem Video in Premiere Pro hinzuzufügen. Geht mit dem Abspielkopf zu der Position, an der euer Titel erscheinen soll. Wechselt oben in den Arbeitsbereich Grafiken. Wählt das Textwerkzeug aus. Klickt in den Programmmonitor und gebt euren Text ein. Ein neuer Textclip wird automatisch in die Sequenz eingefügt. Wenn ihr nun auf das Auswahlwerkzeug klickt, seht ihr einen blauen Rahmen um euren Text. Jetzt könnt ihr die Schriftart ändern. Die Größe, die Farbe, die Position, die Transparenz und vieles mehr. Mit den Schaltflächen Ausrichten und Transformieren könnt ihr den Text im Programmmonitor zentrieren. Ihr könnt den Textclip in der Timeline jederzeit an eine andere Position schieben. Die Länge des Clips könnt ihr auch jederzeit ändern, indem ihr den Clip an den Enden aufzieht oder zusammenschiebt. Wenn ihr an den Clipenden die rechte Maustaste klickt, könnt ihr eine Blende für einen weichen Übergang hinzufügen. Viel Spaß beim Schneiden!